Neuvene zum kostbaren Blut, fünfter Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Kostbares Blut meines Erlösers, ich grüße dich, ehre dich und bete dich an. Zugleich bitte ich alle Engel und Heiligen, dich mit mir zu grüßen und anzubeten. Kostbares Blut, auf dich setze ich das ganze Vertrauen für mein Heil, denn dein Wert ist unendlich und deine Kraft unschätzbar. Heiliges Blut, reinige meine Seele von allem Makeln und schmücke sie mit deiner Schönheit. Kostbares Blut, ich opfere dich durch die Hände der reinsten Jungfrau Maria, der Allerheiligsten Dreifaltigkeit, auf und rufe. Lob, Preis, Dank, Ehre und Anbetung sei dem dreieinigen Gott, durch das kostbare Blut, Jesu Christi. Amen. Im Namen dieses kostbaren Blutes komme ich zu dir, oh Jesus, dich zu bitten, dich anzuflehen in meinem Anliegen. Wenn du auch meine Bitten zurückzuweisen scheinst, werde ich mein Flehen nicht einstellen, bis du mich erhört hast. Zu viel Gnade, zu viel Barmherzigkeit ist mir schon von deinen heiligen Wunden zugeflossen, als dass ich nicht bis zum Ende auf die Wirksamkeit deines göttlichen Blutes fest vertrauen würde. Deshalb bitte und beschwöre ich dich, oh Jesus, durch die siebenmalige Vergießung deines kostbaren Blutes, durch jeden Tropfen jenes hochheiligen Kaufpreises meiner Erlösung und durch die Tränen deiner unbefleckten Mutter mein Gebet zu erhören. Litanei vom kostbaren Blut, Jesu Christi, Herr, erbarme dich unser, Christus, erbarme dich unser, Christus, erbarme dich unser, Herr, erbarme dich unser, Christus, höre uns, Christus, erhöre uns, Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser, Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser, Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, Blut Christi des Eingeborenen des ewigen Vaters, Blut Christi des neuen und ewigen Bundes, Blut Christi in der Todesangst zur Erde geronnen, Blut Christi bei der Donnerkrönung verströmt, Blut Christi am Kreuze ausgegossen, Blut Christi Kaufpreis unseres Heiles, Blut Christi einzige Vergebung der Sünden, Blut Christi im Altarsakrament Trank und Reinigung der Seelen, Blut Christi Strom der Barmherzigkeit, Blut Christi Besieger aller bösen Geister, Blut Christi Starkmut der Märtyrer, Blut Christi Kraft der Bekenner, Blut Christi Lebensquell der Jungfrauen, Blut Christi Stütze der Gefährdeten, Blut Christi Linderung der Leitenden, Blut Christi Trost der Weinenden, Blut Christi Hoffnung der Büßenden, Blut Christi Friede und Wonne aller Heiligen, Blut Christi Unterfand des ewigen Lebens, Blut Christi Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes, Blut Christi aller Herrlichkeit und Ehre überauswürdig, Blut Christi Rette uns Blut Christi Rette uns Blut Christiuli Blut Christi apples 110 So, lasse uns denn, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden. So, dass wir uns im Himmel ewig seine Frucht erfreuen dürfen, durch Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Gott, merk auf meine Hilfe. Herr, eile mir zu helfen. Auch die Via Dolorosa, der Kreuzweg, ist vom Flute Christi getränkt. Immer häufiger stürzt der Heiland unter seine schweren, todbringenden Last. So, dass ein Fremder gezwungen wird, im Tragen zu helfen. Hat nicht jeder ein Kreuz zu tragen? Nehmen wir es für Christus auf unsere Schultern, werden wir zum Simon von Sirene und helfen wir unseren Mitmenschen gerne in Not und Verdrängnis. Einer trage das Anderen Last, so erfüllt ihr Christ die Gesetz. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, So auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, So auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, So auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, So auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, So auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Wir bitten dich, Herr, komme deine Dienern zur Hilfe, die du mit deinem kostbaren Blut erlöst hast. Weih an das kostbare Blut Jesu Christi. Dank sei dir, Herr Jesus Christus, denn du bist Mensch geworden, um die Liebe des ewigen Vaters auf die Erde zu tragen. Dank sei dir, du Sohn Gottes, denn du hast unser Fleisch und Blut angenommen, um unser Bruder zu sein und unsere Freundschaft zu gewinnen. Dank sei dir, du guter Hürde, denn du hast dein Leben für deine Herde gegeben, um mit deinem Blut all jene reinzuwaschen und zu heiligen, die dein Wort annehmen und am Opfer der Versöhnung teilhaben. Dich, Herr, loben und preisen wir mit allen Engeln und Heiligen, denn du hast durch dein kussbares Blut die Schuld der Menschheit getilgt. Dich rühmen und ehren wir, denn weil du dein Leben gegeben hast, haben wir neue Hoffnung. Weil du für uns gestorben bist, ist der Tod für uns das Tod zur Auferstehung. Weil du uns Barmherzigkeit erwiesen hast, können auch wir in der Einheit mit dir zu einer Quelle des Erbarmens und der Versöhnung werden. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindeliebe. Und allen deinen Segen gib.